Wir testen, wie stark ein Zug einen Tunnel in Schwingung versetzt, obwohl noch gar kein Zug fährt. Wie das geht, das schauen wir uns jetzt an. Bevor Gleise verlegt werden, prüft die Deutsche Bahn den Erschütterungsschutz. Heute im Tunnel Cannstatt im Bereich der sogenannten P-Option, einem Anschlussprojekt von Stuttgart 21. Die P-Option erweitert nach ihrem Bau Stuttgart 21 um ein drittes und viertes Gleis zwischen dem künftigen Hauptbahnhof und Stuttgart-Feuerbach. So wird in Zukunft der am stärksten belastete Streckenabschnitt im Tunnel Feuerbach entlastet. Dafür entsteht im Stuttgarter Norden eine rund 1,6 Kilometer überwiegend im Tunnel liegende neue Strecke. Die Anbindungsbauwerke sind bereits hergestellt. Jetzt wird getestet. Wir haben jetzt die Aufgabe, einen Zug zu simulieren. Grund für das Ganze ist, den Erschütterungsschutz hier optimal auszulegen. Wir haben hier einen Rüttler, den man speziell steuern kann. Mit dem machen wir eine künstliche Zuganregung in den Tunnel, auf die Tunnelsohle. Wir messen dabei, man sieht es hier an diesen vielen Kabeln, die Einleitung in den Tunnel, auch in die Tunnelwand, und wissen, wie stark der Tunnel in Erschütterung versetzt ist. Gleichzeitig ist oberirdisch in den Häusern noch ein weiteres Messteam von uns und misst den Eintrag in das Gebäude. Das heißt, am Fundament und an den Decken wird die ankommende Erschütterung ebenfalls gemessen. Um die Erschütterung zu messen, wird zunächst der Versuch aufgebaut. Auf die von Schmutz und Staub befreite Oberfläche der Tunnelsohle kommt Schnellbeton. Dieser wird vor Ort angemischt und aufgetragen. Anschließend wird der Träger montiert, der in die Tunnelsohle geschraubt wird. So steht er während der Tests stabil auf der Sohle und überträgt die Erschütterungen des Rüttlers in den Tunnel. Die Messpunkte werden sorgfältig auf Sohle, Tunnelwand und Bankett angebracht, die Kabel miteinander vernetzt. Nun ist das gesamte Messsystem bereit für die Zugsimulation. Insgesamt misst die Deutsche Bahn an 60 verschiedenen Stellen im Projekt Stuttgart 21. Allein in der P-Option sind es 4. Wir haben hier einen sehr starken Träger und der wird durch den Rüttler in Schwingung versetzt. Das heißt, wie eine Banane verbogen. Und ich messe die Spannungen, die in dem Träger auftreten durch die Schwingung und weiß damit, welche Kraft über diese Seiten in den Tunnelboden eingeleitet werden. Durch die bekannte Kraft und die Messung der Antwort vom Tunnel weiß ich, wie leicht oder nicht leicht lässt sich der Tunnel in Schwingung versetzen. Und der Fachausdruck dafür ist die Admittanzmessung. Die Schwingungen, die von dem Admittanzjoch in die Sohle geleitet werden, die kann ich genau über diese sogenannten Beschleunigungssensoren messen. Die habe ich nicht nur hier an der Sohle, auch am Bankett und an der Tunnelwand. Werden alle zentral in einen Rechner verarbeitet und kriege so das Signal der Erschütterung, der Schwingung vom Joch in den Tunnel mit übertragen in mein Messsystem. Die Messergebnisse und darauf aufbauende Berechnungen zeigen, ob das ursprünglich geplante Masse-Federsystem die Schwingungen ausreichend dämpft oder modifiziert werden muss. Das Masse-Federsystem wirkt wie ein Stoßdämpfer. Die Masse der Gleise drückt auf eine Feder, die die Vibrationen auffängt und die übertragene Kraft reduziert. So fahren die Züge später leise und vibrationsarm. Hier sieht man jetzt so einen kleinen Überblick von meinem Messlaptop. Ich habe hier den Bereich, wo ich die Schwingungen des Joches sehe, also praktisch die Kraft, die ich einleite. Und hier auf der Seite sehe ich die Rückantwort vom Tunnel. Nach der Auswertung der Messungen kann die Deutsche Bahn bei Bedarf den Erschütterungsschutz anpassen und sicherstellen, dass spürbare Vibrationen minimal bleiben. Kontrollieren lässt sich so auch der sekundäre Luftschall. Darunter versteht man Geräusche, die infolge der Vibrationen vom Tunnel ausgehen können. Falls wir jetzt hier feststellen würden, man muss nachbessern, dann wäre das jetzt genau der richtige Zeitpunkt. Bevor das Gleis verlegt wird, kann man dann den besseren Erschütterungsschutz noch umsetzen. Der Erschütterungsschutz des Tunnels wird bereits heute optimiert für eine P-Option, die in Zukunft den Bahnknoten Stuttgart entlastet und das ganz und gar vibrationsarm. Wenn euch das Video gefallen hat und ihr keine Neuigkeiten mehr rund um das Projekt verpassen möchtet, dann abonniert gerne den Kanal und aktiviert die Glocke.